Hey zusammen und willkommen zu. Ich schaue noch, wenn ich das Ganze nenne. Ich weiß noch nicht, wenn ich es nenne, aber hier, heute spielen wir jetzt Sphere, ein gratis Game, und um das geht es eigentlich auch. Also jetzt, wenn wir mal nicht etwas zusammen aufnehmen oder irgendwie so, am Moment nicht mehr so Bock auf Minecraft oder so etwas aufzunehmen, und darum fange ich einfach an, so ein bisschen eine Serie gratis Games und so. Einfach so kleine, gratis, meistens auch Indie-Games zu spielen und zu schauen, was so für Games sind, ein bisschen meine Meinung dazu sagen. Und wir fangen hier mit Sphere an. Drücke hier mal New Game. Das ist ein Spiel, das von Studenten ist entwickelt wurde. Ich kann es gratis abladen. Dull Sound. Ich mache meine Augen auf und sitze ab. Die Kälte vom Metall in meiner Hand hört auf. Bäh. Ich muss Englisch lernen. Ich schaue auf. Grosser Schatten spaltet den Himmel in zwei. Der Turm ist nicht da gewesen, wo ich Toast, ich weiß nicht, was Toast heisst, egal. An seinem Gipfel, die Silhouette verschwindet so halb oder so. Die Kugel ist. Ah, fuck. Keine Ahnung. Google übersetzen. So. Wir haben hier eine Kugel in der Hand. WASD to move. Move the mouse to look around. Okay, die Empfindlichkeit ist ziemlich hoch. Fantastic kann ich schon. So. Return to game. Ja, schon ein bisschen besser. Throw the ball ist rechts und so wieder zurückholen. Das heisst, der da gute Physik-Engine, glaube mehr oder weniger, ausser dass er aus Metall ist und fast so aufkommt. Weil von dort, wo er runterkommt, ist fast logisch, weil Metallbau sind ja auch ziemlich gummig, aber Grafik ist nicht so überwältigend, aber ist auf der Unity Engine und die ist allgemein nicht so für, glaube, übermäßige Grafik bekannt und für das ist es eigentlich ziemlich schick. Also, was muss ich jetzt machen? Schießen wir mal da dran. Ah, okay. Der geht die Tür auf, das heißt, er muss immer die orangen Sachen da treffen. Hier ein neuer Raum. Okay, da muss ich jetzt. Hopp. Fuck. Scheiße, zu wenig weit. So. Wee. Sieg. So, jetzt ist die Tür auf. Mal schauen, was könnte man noch dazu gross sagen. Also, die Spiegelung auf dem Bau ist ein bisschen speziell, weil irgendwie sollte das auch ein Himmel sein. Und ja, es sieht nicht so nach Himmel aus da oben, aber was soll's. Also, jetzt schaffe ich das, komm schon. Zuerst mal grad schießen, Fabo. So. Wee, fuck. Ich denke, das langt. So, aber das langt jetzt. So, geht ja. Tür offen und es geht ins nächste Level. Oh, scheiße. Juh, bin ich halt runtergefallen, also. Ich leuchte, es leuchtet. Okay, was ist das jetzt gewesen? Was hätte das sollen? Okay. Throw and recall the ball. Also schießen und dann zurück. Und dann hier drauf drücken. Ah, und dann kann ich eigentlich der Bewegung, die der Ball hat gemacht, folgen. So. Ah, jetzt bin ich da oben. Ist ja cool. Ich schaffe es gerade bis hier rauf. So, komm schon. Oh, geschafft. So, jetzt, fuck, lang nicht ganz. Gehen wir halt hier. Okay, das langt auch nicht so. Hier rauf. Und jetzt hängen nachher. Nein! Fabo der Noob. Kack Noob. So. Da. Gehen wir mal hier rauf. So. Das ist jetzt auch unfair gewesen. Hier könnte ich, glaube, einfach gumpen. Nein, okay. Schießen wir und gehen nachher, gut. Jetzt gehen wir mal. Warte. Muss ich hier durch oder kann ich da direkt? Nein, das langt auch nicht ganz für direkt. Nein. Recht nicht. Gehen wir halt hier durch. Okay, das langt auch nicht. So. Nächste. Also bis jetzt gefällt es mir sehr gut, muss ich sagen. Vor allem eine gute Idee. Wow. Jetzt sollte man aufpassen, dass ich hier nicht runterlaufe. Das ist schon das Gute an Indie-Games, weil, das muss ich auch mal dazu sagen, die grossen Game-Entwickler nehmen meistens einfach bestehende Ideen und wollen dann aus dem, also machen es bessere Grafik, verbessern alles Mögliche, aber es ist kein neues Game. Einfach bessere Grafik, machen dann, ich weiss nicht, wie teure Trailer dazu, verdienen so ihr Geld. Aber etwas Neues ist nicht wirklich und Indie-Games ist ja meistens von Entwicklern, die nicht wirklich viel Budget zur Verfügung haben. Und das ist ja auch das Gute dran eigentlich. Ah, jetzt kann ich wieder rüber. Und da kommen auch meistens neue Ideen auf und darum habe ich eigentlich Indie-Games auch so gern, weil der, also ich meine, so etwas, ich wüsste jetzt nicht, dass das vorher schon gegeben hat. Und ist das jetzt ein neues Level oder so? Okay, hier muss ich auch wieder irgendetwas aufmachen. Aber wo? Ah, okay, hier rauf, hier jetzt nicht. So. Ah, da kann ich immer grad schön mit der gleichen Bewegung. Mal den Ball. Juhu! Muss ich jetzt hier rüber oder wieder zurück? Das ist die Frage, ich glaub, ich muss auch hier. Ah. Okay, da kann ich jetzt eigentlich so und jetzt nimmt es mich wieder rauf. Interessant. Kann ich jetzt, ich probiere schnell etwas. Da kann ich jetzt eigentlich so einen riesen Sprung machen. Ja, aber der lenkt mir nicht. Gut. So. Mal auf die Plattform. Und auf die ist jetzt auch noch grad länger. Die nächste und dann sind wir dann mit dem Level auch schon gleich fertig. Nur ist die Frage, was ich hier muss machen. Auch hier. Hier durch. Okay, dann muss ich auch wieder so einen langen Schuss machen. So. So. Jetzt kann ich dem nämlich bis hinten folgen. Bounce, bounce, bouncing around. Oh, Scheiße. Das sieht ja mal interessant aus. So, stopp. Sonst gehe ich hinten runter. Das wollen wir ja nicht. Boah, wenn ich runtergehe, wo komme ich echt raus? Dann muss ich alles mal neu machen, oder wie? Langt das bis hierhin? Ja. Oh. Die Musik ist okay. Also für das, was von Studenten entwickelt ist, muss ich mal sagen. Also, nein, also ich würde sagen, Studenten sind unfähig. Aber für das, was nicht von einem richtigen Game-Entwickler ist, sondern von Studenten, ist es wirklich mal genial. Irgendwie. So, jetzt muss ich auch hier rauf. Mal den Weg. Und dann hier. Hopp. Oh, längt's bis hier rüber? Ah, nein, längt's nicht. Okay, ich gehe nochmal hier rauf. Und dann schiesse ich auch den Ball nochmal neu, aber das längt nicht. Fuck. Gute Frage, wenn ich das jetzt mache. Okay. Warte. Oh, warte, das ist vielleicht nicht einmal so eine schlechte Idee. Fuck. Nicht ganz gelangt, aber... Okay. Und stopp. So. Sind wir da als Nächstes? Okay. The fuck muss ich jetzt hier machen? Gehen wir mal hier an die Ecke. Was passiert jetzt, wenn ich falle? Hier auf der Seite kann ich nicht durch. The fuck? Was zum fuck? Dann gehen wir mal wieder runter. Ich muss, glaub, noch mal schauen, was ich muss machen. Was muss ich hier machen? Okay, der check ich jetzt nicht ganz, aber. Hier auf die Plattform. Aber wie komme ich durch das Zeug durch, ist die Frage. Oh shit. So. Wieder rauf und wieder zurück, dann sind wir wieder am Auto. Okay, ist sicher mal eine kleine Herausforderung, muss man ja dazu sagen. Nicht ganz einfach. So. Was passiert, wenn ich jetzt den Ball hier dran schiesse? Nicht wirklich viel, ha? Hey, ding, dong. Ich kann mal schauen, ob ich da irgendwie drüber nehme. Seite durch, wie gesagt, geht auch nicht wirklich. Was passiert, wenn wir hier dran? So. So irgendwie, vielleicht so. Überentscheiden. Mal schauen. Fuck, das war zu weit gewesen. Nein. So. Was, das hat nicht gelangt. Komm schon. So knapp. Ich glaube, vielleicht sollte ich weiter hinten und nicht weiter führen. Fabu dumm dumm. Oh Mann, das langt auch nicht. Scheißendreck. Komm schon, das muss doch irgendwie langen. Oh fuck, so knapp. Wo ist jetzt der Ball her? Okay, jetzt muss ich mal überlegen. Da hätte ich vielleicht auch eher können drauf kommen, gut. Ah, riskant. Muss ich echt nochmal das Gleiche? Oh schon. Oh. Und noch einmal. Ich hoffe, es langt. Oh, ja, gut. Und noch einmal, wie einfallsreich von euch Entwickler. Okay, ich kann nicht wirklich beklagen, ich würde so etwas nie herbekommen von dem her. So. Uff. Geschafft. Mal Glück gehabt. So. Ah ja, und zur Qualität. Ich kaufe mir jetzt gleich neuen Bildschirm. Dann gibt's dann vielleicht auch mal ein bisschen bessere Qualität von mir. Okay, was muss ich hier machen? Okay, irgendwie zurück und wieder rauf. Was zum Henker? Mal schauen. Interessant. Hä? Wo ist jetzt der her? Irgendwie so. Das Problem ist einfach, ich weiss nicht, wo ich hergehe, wenn ich es nicht schaffe. Also was passiert, wenn ich es nicht schaffe? Ich glaube, ich gehe mal lieber sicher weg und probiere hier ein bisschen aus. So. Okay. Hier darf ich aber. Jetzt ist die Frage, was ich hier muss machen. Okay, ich kann nicht drüber laufen. Hier kommt der normal ab. What? Okay, ich glaube noch mal rauf. Ist ja hier nicht so schlimm, wenn ich runtergehe. So. Und schon sind wir wieder da oben. Ich habe es gar nicht so im Griff, aber ich spiele jetzt einfach mal noch weiter. Ich glaube. Ah. Bin schlau. So. Mal schauen, ob das funktioniert. Ich riskiere es jetzt einfach mal. Ah. Nein! Fuck. Ah, gut. Hast du gedacht, jetzt muss ich irgendwie nochmal ganz neu anfangen oder so? Aber das ist sich ja gut überlegt von dem her. Und spring! Ja, was mich verarschen? Also, nochmal. Vielleicht sollte ich ein bisschen länger warten, bevor ich den Ball wieder zurücknehme. Gut. Also, nochmal versuchen und springen. Okay, das hat gelangt. Gut. Ah, der hat es mir so mal geschafft. Also, ich muss sagen, neue Stage. Das Spiel gefällt mir bis jetzt wirklich sehr gut. Und ich glaube, ich mache das jetzt noch ein bisschen weiter. Oh. Ding. Ja, nein, verfehle ich den Ball. Verfehle. Ich verfehle, Mann. So, das ist jetzt nicht so schwierig. Aber mal schauen, was jetzt da kommt, weil ich denke nicht, dass es so einfach bleibt. Ah. Dong! So. So. Gut, jetzt muss ich. The fuck, ja, keine Ahnung, was ich muss machen. Komm mal hier runter. Ah, okay, der bleibt aber nur für eine bestimmte Zeit. Und dann passiert etwas, aber die Frage ist, was? Ah! Die kehren sich jetzt also. Aber was ist der Sinn hinter dem? Oder warum ist das überhaupt? Ist die Frage. Und. Ah, Mann, was überrascht. So, aber das. So, das hat, glaub ich, gerade lang. Gut. Was muss ich jetzt? Ah, hier hin. Gut, Glück gehabt. Okay. Jetzt nächstes Level. Dann muss ich auch hier. Gut. Nein, das war dumm gewesen. Das ist richtig dumm gewesen. So. Jetzt hier rauf und hier rauf, hier rauf und jetzt. Okay, was ist hier der Trick? Ich glaube. Ah nein, das ist nicht gut. Also, zuerst mal Ball schießen. Das ist wie bei Portal, man muss die weißen Flächen nehmen. Ah ja, Portal kommt ja auch noch, wenn ihr den mal aufladet. Aber ja, vielleicht hat er ein Leben im Vergleich zu mir. Wo immer gerade alles aufladet. Weil ich so ein Nerd bin, ja. Und sicher auch keine Freunde habe, weil ich bin ja Gamer. So, ich habe keine Kollegen, das ist Fakt, ich dusche nicht. Kein Real Life, weil Gamer sind, also laut RTL. So, gut, das langt. Ah, vielleicht wird es gerade für beide Plattformen lang. Gut, dann komme ich nämlich auf die auch gerade. Und auf die nächste. Okay, Farbe, Farbe, Farbe. Aber ich würde mal sagen, es geht länger, als ich gedacht habe, das Spiel. Und dann mache ich mal Pause und sage bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.